Karfreitag, also Karfreitag und auch Kar-Samstag, gibt es in der Eifel in vielen Dörfern und so auch bei uns in Birresborn eine Tradition, die ich euch hier einmal kurz zeigen möchte. Der Sage nach fliegen alle Glocken vor Ostern nach Rom, um sich dort den Ostersegen abzuholen. Das heißt, in der Kirche vor Ort gibt es keine Glocken mehr, die die Gläubigen daran erinnern, dass jetzt mal wieder Zeit fürs Gebet ist. Und daher treffen sich die Kinder aus dem Dorf 3-mal am Tag, um mit Holzklappern durch die Straßen zu ziehen, um die Leute zum Gebet zu rufen. Das Osterkleppern. Was rufen wir denn jetzt? Und ihr? Ja, keine Ahnung, ob ihr es verstanden habt, aber es wird et lokt Mettisch gerufen, also es läutet Mittag. Morgens und abends ruft einfach nur die Betglocke. Et lokt Bettklag. Ja, und dann teilt sich die Bande auf und jeder geht in eine andere Ecke des Dorfes, um die Leute zum Gebet zu rufen. Ja, und das habe ich früher auch gemacht, als ich irgendwie hier noch Messdiener an der Kirche war. Da sind wir auch die 2 Tage vor Ostern durchs Dorf gezogen und haben schön rumgelärmt. Tja, damals. Schön, dass die Tradition immer noch erhalten ist. Was war das? 5 oder was? Was ist der jetzt? Herz? Herz. So. Karo. Holger. Da würde ich noch einen klopfen. Geht doch gar nicht. Doch, kann ich so viel anbieten. Ja, haben wir mal. Soll ich noch einen kloppen? Okay, ich nehme den so mit. So, stopp. Moment. Ich habe gewonnen. Fürs Protokoll. Ich habe gewonnen. Er hat gewonnen. Ich habe gewonnen. Aber nur die Schlacht. Ja, aber nur die eine Schlacht. Nur fürs Protokoll. Was willst du wissen? Ja. So, du hast. Ja, 7 schnell. Erste Runde war ich Hammer und der Daniel ist kaputt gegangen. Besser er als ich. Bei der normalen Runde? So, wenn nach 2 Runden 2 Leute tot sind, bedeutet das, dass die miteinander hängeln müssen. Das ist das gleiche Spiel nach den gleichen Regeln mit 10 Karten, wo 2 gedrückt werden. So, und jetzt überlegt euch mal, was das bedeutet. Sven? Oder 8. Das darf jetzt der... 8 drücken oder? Oder? Nee, entweder, also einer von den beiden, ich glaube der Erstverlierer, darf aussuchen, ob er 10 mit 2 drücken will oder ob er mit 8 kann. Okay, Daniel, möchtest du 10 mit 2 drücken oder 8 ohne 2 drücken? 8 ohne 2 Brücken. 2 Brücken ist übrigens nicht Saarland, sondern Rheinland-Pfalz. Richtig. Ich glaube, er wirft jetzt eine Triple 20. Oder ein Bullseye. Oh, er geht los mit einer Pik Dame. Ja, damit hatte ich ja letztens den Rotbock sehr gut erfahren. Und pariert wird mit einer Pik 9. Der Stich geht an Nico. Pik Bauer. Pik Ass zurück an Daniel. Pik 7. Dame Karo. Die Karo. Ich wusste nicht, dass sie mitspielt. Alter, kein Pik mehr. So, jetzt müssen wir mit Beidseitig, würde ich sagen. mit Karo parieren und da kommt ein Karo Bube. Kommt nicht über die Dame drüber. Junge Frau, ich weiß nicht, auf sie zu kommen. Nein, der muss Und ja da nicht gibt drüber. es eine Karo 9. Ein Karo Ass. Karo 7. Zurück an Daniel. Daniel spielt eine Herz 8. Und eine Herz 10. Nico hat den Stich. Und es ist ein Herz König, der pariert wird mit einem Kreuz 7. Oh mein Gott. Und Nico hat gewonnen. Fear and Loathing in Birresborn. Das war eine Runde Hängeln beim 7-Schwellen. Wir müssen jetzt hochprozentiges Da hast trinken. du aber in Adelheid deinen Endgegner gefunden. Da kannst du aber für. Du weißt es. Siehst du, es ist die Hausaufgabe auch erledigt. Du kommst jetzt ins Internet. In dieses Internet. Komm ich jetzt im Fernsehen?
Wir müssen jetzt Schnaps trinken. Der Daniel hat's bestimmt. Der da. Cheers. Ja, hier, komm. Ja, alles. Ja, Gordon ist ja nicht hier, noch David Film. Ein neuer Schnaps, den ich nicht kenne. Ja, und die nächste Runde geht auf mich. Nee, die nächste Runde geht auf mich. Ich habe noch gar nichts auf dem Aber ich habe doch gerade verloren. Müssen wir noch alles saufen hier? Mir ist egal. Ja, aber Christoph ist zu spät. Können wir jetzt mal trinken, dass das Zeug hier weggeht? Ja, Oma. Ja. Auf Birresborn. Wie pflegt man selber das Auto Leichenwagen? Boah. Das ist ja wie Kümmerling. Das gibt's nur in der Eifel. Das ist ekelhaft. Findest du? Ja, Das ist voll lecker. ist nicht lecker. Ja, was vorher geschah, wurde alles nicht auf Kamera festgehalten. Wir waren essen, dann haben wir ein bisschen spaziert, dann war wieder Essen. Dann habe ich die Cousinen und Cousininnen und Cousiner in Mexican Train Domino eingeführt. Und dann haben wir was gegessen. Dann wurde in der Zwischenzeit Trecker gefahren und dann war der Tag mit der lieben Verwandtschaft auch schon wieder vorbei. Jo. Größter Spaß überhaupt. Trecker fahren im Birresborner Wald. Juhu. So, Cousinentreffen, Vettern-Treffen beendet.